Schwanz, Bitches halten Abstand. Blau, Bastard, schwul, Riskampf, Schatz. Ich hab's deiner Mama im Mercedes besorgt. Du siehst so angespannt aus, sitzt du auf dem Penis, so what? Du bist ein Nobody. Ich stricher wie Papa, Ripper, ey. Sitzen ist kranker, fick dein KZ, du Inzestprojekt. Deine Mama war mit ner Missgeburt schwanger. Geh, wie PD. Gib deine Stimme ab, du Alibi-Italiener. Lauf, sie zog dich auf. Deine Mama schämt sich doch, jede Familie macht Fehler. Nobody. Herzlich willkommen bei der Rapperlöse von mir, für euch, mein Damen. Heute schauen wir einen Song von Yuri, Toto, Original, bla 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 Gedöns. Ihr wisst, was ich meine. Scheiße. Tut mir leid, ich bin ein bisschen hängen geblieben an der Stelle. Sorry. Ich muss das Video zum zweiten Mal aufnehmen, weil, oh Wunder, wurde einfach das Video nicht gespeichert. Was ich aufgenommen habe. Geil. Oder ich habe vergessen, auf Start zu drücken. Auch gut möglich. So bin ich. Das Ding hat in der Zeitpunkt, wo ich das Video aufnehme, 65.640 Aufrufe. 10.600 ein paar Zerquetschte Likes und 489 Dislikes. So, ich mache erstmal Like. Ich habe das, wie gesagt, oh fuck, das sollte ich ja nicht sehen. So, ich habe erst das Video erstmal Like, wie ich es gut finde. Aber weiterhin im Video. BBM. Ist die Gang. Der Beat ist produziert von Digital Drummer. Ihr werdet es wahrscheinlich auch im Titel lesen. Der Beat erinnert mich an einen Song von SpongeBob. Falls ihr den Song kennt, der so ein bisschen angehaucht ist, so, was so ähnlich klingt, gerne mal in die Kommentare. Ich habe keine Ahnung. Ich bin mir ungefähr zu 75% sicher, dass es einen Song gibt von SpongeBob, wo der Beat so ähnlich klingt. Ich weiß, es ist Digital Drummer. Ich weiß, bei gewissen Sachen, wenn man halt den Produzenten kennt und den Beat, also die Beats, die er macht, jeder Produzent sitzt quasi seinen Stempel auf den Beat. Weil ich, wie zum Beispiel hier, hörst du sofort, ah, das ist der. Es gibt noch ein paar andere, wo man das sehr schön raushört. Aber wie gesagt, bitte gerne die Kommentare damit. Acho Salam, Yuri Luciano. Salam, Salam. Identität Ruski Muslimano. Ruski. 90% Putos und Chivatos. Da. Yalla, mein Lebensweg überholt Spur im Murcielago. BBM ist die Gang, Bratan. Wir sind Family Clan, Bratan. Krimineller, la Zeppelata, Kepas, la sein Cousin, die McCann, Ratan. Den Trap-Film. Beat auch sehr Trap-mäßig angehaucht. Ich find's nicht schlecht. Mir fehlt halt ein bisschen Substanz, weil ich die anderen älteren Songs von Yuri nicht kenne. Ich habe quasi nicht seinen Weg verfolgt, den Rap, den er damals bis jetzt gemacht hat. Die Diskografie quasi. Richtig gehört habe ich ihn in JMC. So. Da waren, ich glaube, drei Songs hat er dort hochgeladen. Beziehungsweise hat er drei Runden mitgemacht. Oder waren es vier? Gut, auf das Feature von Johnny Dixon. Ja, gut, ne? Wo er hinten dann da steht und lieber an dem Handy beschäftigt ist, als im Video zu performen. Nie wieder auf Arge. Nie wieder. Minimum Versace. Minimum. Rookie of the Year. Kylian Mbappe. Projektil aus dem Schiebedach. Mache lila nen miesen Schnapp. Mies, Gott sei Dank hab ich in der Kapitol keinen Deal unterschrieben. Brauch ein Trikot von Olympique Marseille. Bratans aus Favelas, die Flüchtlingsarmee. Ich drück das Paket, doch mein Advokat holt mich da raus wie ein 50er J. So, jetzt komm ich hoch. Das war jetzt der erste Part. Ich verstehe die Lines mit Rookie etc. etc. Ich verstehe die ganzen Lines, aber für mich ist so. Ja, gut, ne? Schiss aus dem Schiebedach.
Wollt ihr das böse Wort Drive-By nicht nutzen, weil das schon ausgelutscht das Fuck ist? Aber na okay, aber okay. Anthony Joshua Klitschka aus Deal. Deutschrapper stalken mein Insta-Profil. Neider haben zwischen uns Feuer gelegt. Wechsel nicht Team über 10 Jahre Loyalität. Okay, jetzt kommt die Hook. Tut mir leid an der Stelle, jetzt kommt die Hook. Der Anfang ist ein bisschen autotunastisch. Beziehungsweise wurde seine Stimme verfremdet. Aber jetzt, ihr werdet es gleich hören. Es gibt einen bestimmten Ausdruck für diesen Effekt, den ich jetzt gerade nicht weiß. Also, nicht mehr im Kopf habe. Alles schlecht, Juri, Lucci, Jano. Auch aus dem mit Musik, das Belagio. Presto, Salvatore, Ferragamo. Selten auf Moni, Finger auf Moni. Tutto, Orgi, Nalo. Alles echt, Juri, Lucci, Jano. Achus, Stürme, Uzi, das Bellagio. Presto, Salva, Tore, Ferragamo. Seiten auf 0, Finger auf 9. Tutto, Orgi, Nalo. FSB Cruisen. Das singt der zweite Part ein. Der zweite Part fing ich nicht, dass sie quasi haben jetzt einen kleinen Kontrast. Der erste Part ist mehr so Trap-lastig. Der Anfang vom zweiten Part ist mehr so schön gespitte und dann wechselt er wieder zum alten Flow vom ersten Part. Finde ich mega nice. Und ich habe schon bei dem Song Madrid von Juri gesagt, es wird nicht der letzte Song sein, wo er sich quasi im Song als Juri Lociano betitelt. Und hier haben wir schon den dritten Song, wo er das sagt. Und ich bin mir zu 100% sicher, es wird nicht der letzte Song sein. Ich verstehe so nicht. So, Juri muss ja da sitzen, im Studio oder zu Hause den Text schreiben. Und ich würde, also wenn ich jetzt einen Text schreiben würde, ich würde mir übelst behindert vorkommen, in jedem Song irgendwie irgendwas mit Juri Luciano zu schreiben. Ich weiß es nicht. Vielleicht feiert sich ja dort drauf, aber ich würde mir übelst behindert vorkommen. FSB cruisen im Lada gepanzert wie Twin Teleskop aller Asen, Ilganas, Bratanz aus Favelas, wir stapeln das Parakartell, BBM, Puff, Zigarre, Havanna. Beach Leon Marcher wird gejagt bis Valhallalan, jeder Matthias auf Nase, Montana voller Sozial, breche die Beine vom Amja, mein Täterprofil ist beladenlos, Samba, blauer Haken auf. Ich finde manche Lines wirklich nice, zum Beispiel diese Sommerline. Aber Leon Marcher, really? Es ist nicht der einzige, der gedisst wird, also der Diss-Lines abkriegt. Gibt es denn noch mehrere, aber ja. Ist ja quasi drauftreten auf Wehrlose. Blauer Haken auf der Artist Page. Trinke Avignon, kein Chardonnay. Auf dein Nacken mach ich Namen Fame. Größter Hurensohn ist Marvin Gaye. Meine Achis jagen lila Geld. BBM ist Medienkartell. Halle Motors 1%er, ja Salam an Gießen. Hier sagt man statt Homie Bratella. Fick dein Mettbrötchen, Toast mit Nutella. Flow ist zu Bella, Codex ist Hellal. Mach mit meinem Bratter Millionen im Keller. Taktik, Offensiv. Schöne Reimketten bloß. Ja gut, ne? Nutella, Keller, Hellal. Etc. etc. Ihr wisst wahrscheinlich schon, was ich hinaus will. Aber trotzdem schöner Sechsfachreim, glaube ich. Nicht schlecht. Nicht schlecht, mein Junge. Nicht schlecht. Aber ich verstehe den Diss gegen Marvin Game nicht. Na gut, der kifft ein bisschen viel in der Hotbox, aber na gut, ne? Der hat auch diese Brownies gebacken. Und Matera davon übelst genau. Egal. Ich schweife ab schon wieder. Carlo, Ange, Lotti. Carlo. Meine Vorbilder. Pablo, Lucky, Gotti. Gotti. Aus Mercedes Coupe fliegt Beretta Kugel. Okay, er verblutet, der Kerem da Kunet. Für keine Scharmutzi, sie schminken wie Manga und Anime. Niemals. Ich will in dein Mund pissen, Katja Krasavice. Das willst du nicht, mein Junge, das willst du nicht. Also mal kurz Fanservice.
Aber ins Maul pissen? Ich sehe. Hat er den aber extra so gewählt? Also von Katja Krasavic. Hat er, sagt der Kasa Krasavice? Ist natürlich jetzt, ja. Ist die Aussprache jetzt richtig? Ist die andere Aussprache richtig? Wen interessiert es überhaupt? Ich weiß, es wegen Reim gemacht worden. Tutto, oggi, Nano? Alles echt, Juri, Luci, Jano? Achus, Stürme, Uzi, Jaspe, Lajo? Presto, Salva, Tore, Ferra, Gamo? Seite. Ich finde das Ding echt feierlich. Es liegt doch ein bisschen am Beat. Der Beat ist natürlich Zucker. Richtig Zucker. Ich finde aber das Song von SpongeBob, nein, ey. Leck mich am Arsch. Gamo, Seiten auf 0, Finger auf 9, Tutto, Orgi, Nalo. Alles echt, Juri, Luci, Jano. Achus, Stürme, Uzi, Daspe, Lajo. Presto, Salva, Tore, Ferra, Gamo. Seiten auf 0, Finger auf 9, Tutto, Orgi, Nalo. Der Song ballert schon ordentlich. Man muss den echt, also ich muss den zumindest, andere natürlich, die ihn schon länger verfolgen, Juri, also ich muss mir den Song öfters geben, dass ich mit die ganze Attitüde etc. so mit herkomme, so in der herkomme, dass ich das feiern kann. Ich bin echt auf das Album gespannt. Wie gesagt, ich habe es mir vorbestellt. Ich habe auch gesagt, ich glaube im ersten Video gesagt, das ist, nee, Madrid-Video, glaube ich, habe ich gesagt, das ist nur Vorbesteller wegen den Solo-Tracks von San Diego. Und mit den Songs mit San Diego zusammen. Ich weiß ja, San Diego ist mehr so der Typ, so der das alles perfekt haben will, etc. Also der will das unbedingt alles, das alles rund klingt, geil klingt. Deswegen bin ich übelst gespannt auf die Songs, wo er halt mitwirkt. Jetzt kommt ein bisschen Werbung. Gönnt euch. Also mit dem Code kostenlos, also kostenfreier Versand. Gönnt euch. Und das war's. Tutto Orcilano. Ich weiß, meine Aussprache ist bad as fuck. Ja, ich weiß. Ich bin froh, dass ich meinen Namen aussprechen kann. Fuck, ist schon wieder spät, ey. Leck mich am Arsch, hab noch so viel zu tun. Wie gesagt, ihr könnt ja gerne mal in die Kommentare schreiben, welchen von den drei Songs, also Single-Auskopplungen, ihr am besten fandet. Für mich ist es schwer, ob ich jetzt Bratans aus Favelas oder den Toto quasi. Beide haben seine Akzente, in Madrid fand ich jetzt nicht so stark. Obwohl ich wahrscheinlich den Song weiter bei mir Platz 1 wäre. Ja, ich denke schon, das ist für mich Platz 1. Wie gesagt, ihr könnt ja gerne mal in die Kommentare schreiben. In die Kommentare könnt ihr Vorschläge, Kommentare, also Meinung, Kritik reinschreiben. Dann haben wir noch, in der Infobox. Genau, in der Infobox wird der Kanal von SpongeBob bzw. San Diego verlinkt sein. Der Song wird verlinkt sein und die Juri-Box, falls ihr eine bestellen wollt, so wie ich, könnt ihr gerne das durch den Ref-Link, den ich in die Infobox reinposte, machen, falls ihr mich unterstützen wollt. Wenn nicht, dann nicht, dann geht halt auf den Link in der Infobox, auf das Video, geht da in die Info, also in die Kommentare, also in die Infobox und tu den da bestellen.
Gibt's noch irgendwas? Social Media Plattform von mir unten in der Infobox. Ich wünsche euch an der Stelle noch einen schönen Tag. Haut rein, Leute, macht übrigens ein volles.